Ich weiß nicht, ob das reicht, wie viel Zeit uns noch hat. Es kommt, wie es kommen muss, doch wenn es sein muss, kämpfe ich bis zum Schluss. Wir haben uns überschätzt, wir haben gehofft, dass aus Differenzen noch Liebe wächst. Wir haben befürchtet, dass irgendwann alles kommt, wie es muss. Und doch kämpfen wir beide noch bis zum Schluss.